So, ciao zusammen, meine lieben Füchse und Hexers. Wir gehen ein bisschen weiter. Wir gehen ein bisschen weiter. Hauptstory gehen wir nachher. Wir gehen auf Novigrad. Dort werden wir Diverses erleben. Ich weiss nichts noch. Einmal bin ich reingeritten, aber dann bin ich gleich wieder raus und so. Wir gehen schauen. Neben Storys habe ich so ein bisschen fertig gemacht, was ich auch können in Velen und so. Es hat zwar schon noch grössere Sachen mit grösseren Monstern und Zeug, die ich noch gar nicht machen kann, von Stufen her und so. Ja, und jetzt gehen wir schauen, 30 besuchen, bei ihrem Haus mal schauen, wie das so abgeht hat. Ich wünsche sehr, sehr viel Vergnügen. Schön, seid ihr mit dabei. Und wie ging, ich will gehen. Action, merkt man's. Okay, Action. Erschöpft und verwundet war Ciri oft zusammengebrochen. Ein paar Bauern hatten sie gefunden und zum Baron gebracht, dem selbsternannten Herrscher Velens. Der Kriegsfürst hatte sie aufgenommen und gesund pflegen lassen. Dann war sie nach Novigrad weitergezogen. So, also. Nochmal, herzlich willkommen zu Geralt. Und wir sind da grad wirklich vor Novigrad. Jetzt gehen wir rein. Jetzt sehe ich grad, ich muss da noch das Quest umstellen. Eben, ja, da wollte ich die Bären-Schulausrüstung habe ich wollte erreichen. Viel zu schwer gewesen, viel zu schwer. Irgendwie ein Monster 35 Stufen und so. Das hat mich nur einmal getröstet. Okay, gehen wir dort schauen. He? Umgeralt, gib Socken. Hexer, schon das Wort. Ah, jetzt durch den Garten da. Beweg dich! Seht euch das an! Ihre Katzen haben schon wieder auf meine Wäsche gepinkelt. Gut. Weiter so, Plötze. Wo bin ich? Ah. Warum lasst ihr mich nicht alle in Ruhe? Cool, ich freue mich. Perfekt. Jetzt fahre ich da ein bisschen weiter. Cool. Echt. Komm. Pass bloß auf, tu ich gut. Los, lauf! Eben da bin ich einmal bin ich reingeritten, da habe ich es nicht gewusst. Und dann kommt gerade eine Szene mit dem Scheiterhaufen und so. Ja, jetzt gehen wir schauen. Schneller! Schwein! Die Generation! Der Niedergang der Zivilisation! Übrigens habe ich neu jetzt die Katzenausrüstung an, die gesamte. Cool. Echt. Ich habe schon ein bisschen Rüstungen zusammengestellt. Ich lege da gerne ein bisschen etwas anderes an. Ein bisschen Abwechslung gibt. Also. Cool. Und Schwerter und so. Feinste. Beweg dich! So, jetzt müssen wir da auf den Dorfplatz irgendwie. Sieht schon cool aus, hä? Die Stadt ist riesig. Ah, dann hat's einen Schmied rechts, das ist gut zu Weiter so, wissen. Plötze. Ah. Komm jetzt. Nichts Böses übersteht das heilige Feuer. Das heilige Feuer brennt, erleuchtet und läutet. Feuer, verbrenne, erleuchte, läute. Seht die Flamme der Gunst und der Gnade. Spezialscheiterhaufen für dich, Monster. Er brennt schön langsam. Du wirst in allen dir bekannten Stimmen um Gnade winseln. Wie die anderen deiner Spezies auch. Ich bin unschuldig. Wollte doch nur so leben wie ihr. Helft mir, ihr guten Leute, bitte. Götter, seht, ein Doppel. Hoffentlich hat Dudu nicht das gleiche Schicksal ereilt. Du, ja, Doppler. Das sind so Formwandler. Also ich Darum war der in jede Gestalt kann verwandeln. Na, das ist doch klar. Das beste Angebot. So also. Eins zum Preis von Ja, es ist schon enorm. Ne? Weisst du, wie das halt Hexenverbrennerei. So. Warum erst morgen kaufen, was du heute schon Dieses kaufen kannst? grandiose Mittelalter. Oh. Was sind das für Herren da? Hey, schieb ab. Wir plündern hier. Verschwindet oder lasst uns reden. Ja, komm, pack aus. Beute interessiert mich nicht, sondern die Zauberin, die hier gewohnt hat. Das sollen wir dir glauben? Ja, Versteckt sich bestimmt mit ihresgleichen in einem Rattenloch. Ido, das solltest du da nicht mit dem Hexer so über die Risse reden. Vor wem versteckt sie sich? Die Tempelwache greift durch. Alle Magier sind vogelfrei. Sie machen sie nieder wie Ratten. Aha, Irgendjemand muss doch mehr wissen. Ich würde in der stinkenden Hecke nach ihr suchen. In der stinkenden Hecke. Hecke. Liebreizender Name. Stinkende Hecke. Interessanter Name. Ein Hort des Abschaums und der Sonderlinge. Kein ehrbarer Mensch würde sich dort herumtreiben. Und darum soll ich gerade da nach meiner Freundin suchen? War nicht so gemeint. Ja, genau. Stinkende Hecke? Wo ist denn die? Weiß ich doch nicht. Angeblich ist die was für Mutanten und Abartige. Da würdest du gut reinpassen. Mag sein. Trotzdem muss ich wissen, wie ich hinkomme. Angeblich kommt man durch die Kanalisation hin, aber die kann man nur außerhalb der Stadt betreten. Fast niemand weiß, wo genau. Frag einen Bettler oder such dir einen Dieb und geh ihm nach. Bettler und Diebe zollen dem Bettlerkönig Tribut. Angeblich in der stinkenden Hecke. Die Bettler hier haben einen König? Mit Krone, Zepter und allem? Mach dich nicht lustig, Mann. Bettlerkönig ist nur ein Spitzname. Für einen Mann, den jeder in Novigrad respektiert. Aber pass bloß auf, nicht mal Menge wagt sich dorthin. Man ruft nach mir. Warum nur? Es ist Menge. Und die Tempelwache. In die Beichtkammer mit dem Diebesgewürm. Aber Herr, warum denn? Das ist bloß der Laden einer Hexenhure. Und das gibt euch das Recht, ihr Eigentum zu stehlen? Aber Magier aller Arten sind doch vogelfrei. Doch ihre Habe gehört nach dem Gesetz der Tempelwache. Und in Novigrad gilt das Gesetz noch. Wusstest du, dass Fledermäuse Motten meilenweit wittern können? Keine Ahnung. Sie riechen sich nicht, sie hören sie, ja. Das hat nichts mit ihrem Geruchssinn zu tun. Es geht um ihr Gehör. Sieh an, du kennst dich gut aus. Ich dachte, du interessierst dich nur für Monster. Wie Fledermäuse die Motten, so erspüre ich Missgeburten und warne sie. Novigrad ist kein Ort für Sie. Ja. Für wen denn sonst? Für solche wie dich. Ich hörte, Novigrad sei kein Ort für Magier. Nun sagst du, es sei kein Ort für Hexer. Für wen ist es denn ein Ort? Für rechtschaffene Menschen mit dem wahren Glauben an das ewige Feuer. Genau. Noch kann ich nichts unternehmen, aber ich weiß, dass du hier bist. Ein falscher Schritt, ein Fehler. Du wirst schon was falsch machen. Das ist unvermeidlich. Ich höre das als Erster. Und dann passiert das, was mit allem magischen Gesocks passiert, das die Luft dieser Stadt verunreinigt. Wir sehen uns. Ja, meine lieben Leute. Ich sehe das. Dann muss ich noch die zweite Narbe über das andere Auge verpassen. Früher oder später. Ich ahne das. Oh, was steht da? Irgendetwas über Hexen, hä? Oh, das sieht nicht gut aus, da innen irgendwie. Trauben. Einfach mal alles, was nicht niet und nagelfest ist, mitnehmen. Nein, ich gehe jetzt zuerst gleich dort hoch schauen. Und wenn da wirklich nichts drin ist, gehe ich dann grad subito weiter ein bisschen Spuren suchen. Ah, da jetzt etwas, schau. Was ist das? Amulette, die Magie abgeben, müssen Triss gehören, wegen ihrer Trankallergie. Ah, okay. Und da jetzt noch das Buch. Spannendes. Bruder Alberts Bestiarium. Gib. Ja, das lesen wir jetzt nicht. Wir tun da nicht Bücher lesen. Hexerzeichen. Oder wir können zwar einfach heute reinschalten und wer es lesen will, kann heute auf Pause tun. Irgendwie so etwas, hä? Ist hier noch etwas? Ah, da ist noch etwas. Schau da. Von Triss. Gar nicht ihre Art, sie einfach auf den Boden zu werfen. Ja, oh, da hinten leuchtet noch etwas. Schau. Und die schauen. Ich lese mir das manchmal meistens so beim Dings durch, beim Ändern. Heute. Oh, da jetzt tatsächlich mal etwas. Rose der Erinnerung. Geht? Die Rose der Erinnerung. Ganz vertrocknet. Ah, sie hat ja im Geralt geholfen, sich zu erinnern. Hä? Irgendwie. Die wird auch noch wichtiger werden, die Rose. Hexerzeichen, das haben wir schon gesehen. Sorry. Alles ist da noch drin. Knödel. Sehr gut, ohne die hätte ich nicht können sein. Also gut. Gehen wir gleich weiter. Schau mal die Punkte, die ich da oben habe. Sprich mit Bettlern über den Bettlerkönig. Such am Marktplatz nach Dieben und folge ihnen vorsichtig. Okay. Machen wir. Ich muss einfach Triss suchen. Auf der Spur von Triss sind wir da. Und da im Garten ist nichts mehr. Hexersinnmässig. Oh, was kommt jetzt? Oh, verzeih mir, Herr. Fick dich, du Stück Dreck. Aha. Ich wurde ausgeraubt! Dieb! Ein blau angelegt war er, hä? Ist das auch da gewesen? Ja. Und dann eine beliebig hohe Abgabe Ist das an da Regalen da oder Exil? So ein blauer war es gewesen. Schau da. Ein klaut ihm um etwas. Asche? Nein, Seife auch. Wir können Ja, schau da. probieren. Klar. Vorsichtiger, als ich dachte. Nicht zu nah ran. Okay. Jetzt muss ich dem hängen nachher. Hä? Haltet den Dieb! Cooler Sound da im Hintergrund. Die ganze Nacht Uhren den Hintern versohlen. Sehr verfolgen. So blass wie du bist. Tiere geht er, hä? Ist im Eisvogel. Mhm. Das hält mindestens 2 Tage vor. Man muss sich an eine gute Stelle drängeln und die Reste rauswerfen. Donnerschlag! Was für ein schlechter! Hilfe einen Armen! Herr, hab Gnade! Gib mir eine Krone. Meine Mutter ist krank. Wenn sie nichts zu essen kriegt, verhungert sie. Ja. Na schön. Ich gebe dir Geld, aber du musst mir sagen, wo die stinkende Hecke ist. Das weiß ich nicht. Behalt dein Geld, ich weiß nicht. Lügner. Geh weg, verschwinde! Okay. Die scheinen ein bisschen Angst zu haben, hä, vor dem. Hui, da ist ein Dach. Das sind für die Armen. Da ist ein Dach. Kanalisation machen, ey, das wird lustig. Ist cool, ich freue mich sehr, wieder ein bisschen Witcher zu zocken. Da wird einiges kommen jetzt wieder. Cool. Ich will da ein bisschen weiterfahren. Haben wir es ja auch geschrieben gehabt, Witcher. Machen ein bisschen etwas Skyrim noch. Ich muss schauen. Eins nach dem anderen. Wo ist er? Dort unten. Aha. Es hat die Hand gewechselt, hä? Es hat die Hand gewechselt. Jetzt ist es nicht da, hä? Steuer für Handelsunternehmen soll steigen. Einfach so. Ha? Ich bin gar nicht hier, hä? Siehst mich nicht. Ich tu da nur in den Busch pissen da. Und einen Schluck Wein nehmen. Nein. Mädchen, geht jemand aus Weg. Mann von Hurensohn, oder was? Ey, das hat da Gestalten, ich sage dir, du. Das wird lustig. Wird lustig, wenn wir da ein bisschen in die Stadt gehen. Oder, geht's mit Eiern? Verflucht! Ich hab ihm gesagt, er soll seinen Arsch nicht hintragen, wo er nichts zu suchen hat. Ich bin schon beim Richtigen. Ja, das ist schon der. Hast in Loc Muinne ja ein schönes Chaos angerichtet. Oh, was ist das für einer, du? Ah? Ich diene dem ewigen Feuer. Zwielichtige Person. Aha. Da, ich darf nicht das Auge verlieren, weißt du? Brauchst auch Geld, wie? Es sind harte Zeiten. Und da hinten. Frage ich, ob ich zum Preis ran dürfte. Gibt es ein Land, wo ich mehr von seiner Art finden kann? Ah, jetzt ist er dort, geht er dort rein. Aha. Aha. Also. Soll ich da grad zur Vordertür rein oder soll ich heute da oben schauen? Das ist natürlich zu, hä? Also, mal schauen. Aufmachen! Wer bist du und was willst du? Siehst du nicht ein Mutant? Schau hin. Was siehst du? Gelbe Augen, Schwerter, wohl ein mutierter Schlechter. Ich hörte, dies sei ein Treffpunkt für seltsame Leute. Das stimmt. Kennst du die Losung, kommst du für lau rein. Wenn nicht, musst du einen Obolus zahlen. Ich kenne die Losung nicht. Dann Geld her. Lass mich rein, wenn mit Maxi. Ich zahle nicht. Lass mich rein. Yes. Ja, Herr. Hat Saxi noch ein bisschen verbessert. So. Das ist schon gäbig. Schon gäbig. Oh, also. Ah, jetzt ein Händler, hä? Gut zu wissen. Was fehlt dir? Ich sehe auf einem Auge nichts, Herr. Nicht am Assein. Danke, Herr. Du hast das reinste Wunder gewirkt. Ich will's dir vergelten. Dann überzeugt das Pack im Stadtrat, dass Zauber kein Jux, sondern unbedingt notwendig sind. Ja. Sie würden mich auch nicht hören, Herr. Hast du Sie haben verdorbene Angst vor Schafsfüße Menge. gegessen? Dann sag ihnen, wenn einer von ihnen krank wird, kann er den Kopf in die Flammen des ewigen Feuers stecken. Und jetzt gestatte mir etwas Ruhe. Okay. Mutierter Monsterschlechter. Faszinierendes Beispiel der Gentechnik. Mama, guck mal, was ich gefunden habe. Das ist aber eine... Was hast du gefunden? Lag auf der Straße. Ich habe sie aufgehoben. Da, was ist da für einer Mann? Geradewegs in die Richtung wie dein Vater. Guter Junge. Ist das ein Hex auf dem Besen, der ist abgestürzt? Mama braucht bei der Arbeit noch etwas Schlaf. Wie stehen die Dinge? Oh, Scheiße, Mann. Ludatris, salut! Bengeshunde vertreiben sie nicht mehr. Jetzt begegnen wir zuerst mal den Triss. Cool, ja, Freude. Dann rechne ich mit höheren Tributen. Wird Zeit, dass wir was klarstellen, Zauberin. Ja, höchste Zeit. Meine Männer und ich kommen prima ohne dich oder andere Magier aus. Während ihr, nun, ohne unsere Hilfe wärt ihr leichte Beute für die Tempelwache. Wen haben wir da? Geralt? Hallo Triss. Wie ich sehe, kennt ihr euch. Wie ich sehe, kennt ihr euch sogar gut. Ich war neugierig, ob du mich finden würdest, Hexer. Ja. Wusstest du, dass ich dich suche? Deine Spione haben dir gesagt, dass ich die stinkende Hecke suche? Ich wäre längst Fischfutter, wenn ich das Ohr nicht am Boden hätte. Und stinkende Hecke? Scheußlicher Name für unser gemütliches Versteck. Meinst du nicht? Wie nennst du dann diesen Ort hier? Weiß nicht. Garten der Freiheit vielleicht? Für jemanden, der Bettlern und Dieben Tribut abknüpft, bist du überraschend romantisch. Du sagst Tribut. Ich sage Steuern. Du sagst Dieb. Ich sage hart arbeitender Außendienstler. Ah ja. Siehst du, Hexer, ich habe Pläne. Weitreichende Pläne, diese Stadt komplett auf den Kopf zu stellen. Warum verschaffst du dir keinen Sitz im Stadtrat? Der Stadtrat besteht aus Marionetten. Und der Puppenspieler ist der Hierarch des ewigen Feuers. Oder war es? Bis Radovid und seine Hexenjäger die Zügel übernommen haben. An scheinbarer Macht bin ich nicht interessiert. Aha. Ein Mann mit Weitblick. Eines Tages wird die sogenannte freie Stadt Novigrad wirklich frei sein. Aber zuerst müssen wir den Aberglauben loswerden. Das Gebrabbel über die geheiligte Essenz des ewigen Feuers ist doch Kinderkram. Wirklich? Die Hinrichtung hat die Massen begeistert. Die meisten davon waren Erwachsene. Jeder Mob beklatscht den Gestank brennenden Fleischs. Aber eines Tages begreifen die Leute, dass das ewige Feuer nichts als eine Schlinge um ihren Hals ist. Man nennt diesen Ort die stinkende Hecke. Aber es ist Novigrad, das stinkt. Dies hier ist die letzte Bastion von Vernunft und Verstand. Schön, dass jemand wie du in unsere Stadt gefunden hat. Denn eines Tages wird die Stadt uns gehören, Geralt. Denk an meine Worte. Unsere Stadt? Ja, meine und die meiner Freunde. Aber das ist eine andere Geschichte. Fürs Erste lasse ich euch zwei alleine. Es ist ja offensichtlich, wie nötig ihr das habt. Geralt, ich muss einiges in der Stadt erledigen. Ich komme gerne mit. Okay, Was cool. habt ihr für eine Abmachung? Benutzt er dich? Er hilft mir eher beim Überleben. Wenn mir vor 6 Monaten jemand gesagt hätte, Triss Merigold arbeite für einen Novigrader Kriminellen, ich hätte es nicht geglaubt. Vor 6 Monaten musste Triss Merigold sich von jemandem trennen, der ihr sehr viel bedeutet hat, und ein neues Leben beginnen. Es ist nicht so, wie ich es mir vorgestellt habe. Oh, schade. Oh, Das hat jetzt noch Zauberin, einen schön wie immer. Wie schade, dass du gehst. Keine Sorge, ich bin bald zurück. Du bist wohl wegen wichtiger Angelegenheiten in Novigrad? Wichtig wird der Sache nicht gerecht. Ich suche jemanden. Wen genau? Eine junge Frau, die für mich wie eine Tochter ist. Sie? Hier? Nein, unmöglich. Sie war hier. Dafür gibt es Zeugen und Beweise. Ich hatte gehofft, dass du etwas weißt. Du bist schon eine Weile hier. Du musst mir helfen, etwas zu finden. Irgendwas. Eine Spur. Natürlich, ich tue, was ich kann. Wer könnte nur mehr wissen? Okay. Sieht schon cool aus, echt. Oh. Oh, erzähl noch ein bisschen etwas, Triss. Wohin soll ich denn gehen? Wenn ich dich nicht sehe, muss ich weinen. Hallo, Sprit. Hast du die Zutaten für den magischen Duft bekommen? Ja, mit einigen Schwierigkeiten, könnte man sagen. Ich war mit einem Sack voller Schätze für dich am Kanal unterwegs. Da sah ich 3 Tempelwachen auf mich zukommen. Komm zur Sache, Sprit. Keine Zeit für eine deiner langen Geschichten heute. Warte. Ein Sack voller magischer Zutaten? Und die Wachen kamen direkt auf mich zu. Ich bin kein Feigling, aber da brach mir der Schweiß aus. Mir blieb keine Wahl. Ich warf den Sack ins Wasser. Als sie mich befragten, sagte ich, es wäre eine tote Katze drin gewesen. Nicht zu fassen, dass sie mir geglaubt haben. Ich brauche die Sachen, Sprit. Ich stehe unter Vertrag. Sie liegen im Kanalbett. Zum Glück waren sie schwer genug, um zu sinken. Du findest sie bestimmt, wenn du suchst. Ich soll dich bezahlen und dann in diesem eiskalten Dreck nach meinen Sachen tauchen? Ja, ich mache doch das. Oder man muss Opfer bringen. Das wäre auch gut. Komm, ich sage das. Nein, komm, ich hole sie. Das kann ich machen. Wo hast du sie reingeworfen? Beim Kran. Zweite Brücke vom Hafen. Solche Ergebenheit habe ich nicht erwartet. Ich wollte mich sowieso erfrischen. Gehen wir. Halt! Hört ihr? Sie kommen uns holen. Der Idiot hat dicht gehalten, bis ich ihm die Fersen durchbohrt habe. Jeder hat seine wunden Punkte. Ich hab mal einen Magier verhört, dem konnte Schmerz nichts anhaben. Fingernägel rausreißen, Eier zermalmen, nichts. Aber er war kitzlig. Ich legte ihm einen Käfer auf den Bauch, setzte einen Becher drauf und der Magier wurde fast irre. Wir haben noch mal Glück gehabt. Aber ihr geht besser durch die Kanalisation raus. Die Falltür ist im Boden. Pass auf dich auf, Sprit. Okay. Also. Und damit, meine lieben Leute, mache ich einen kurzen Schnitt. Wir sind da bei 30 Minuten rum. Mache gerade einen kurzen Schnitt und dann sehen wir uns im nächsten Part. Gehen wir gehen schwimmen dort, wo die tote Katze im Fluss sind. Uns erfrischen. Hat Gerald gemeint. Gehen wir schauen. Okay, bis dann. Tschüss zusammen.